Und jetzt habe ich mir Folgendes überlegt. Wie wäre es, wenn wir eine A bis Z Challenge machen? Jeder Champion und mit jedem Champion müssen wir ein Game gewinnen. Aber wir spielen nicht einfach jeden Champion. Wir spielen jeden Champion im Jungle. Wir tun jeden Champion in dem Game junglen und müssen das Game damit gewinnen. Der erste Champ ist Aatrox. Das heisst, wir müssen uns mal schnell ein 3 Minuten Video vom Aatrox reinziehen. Why play Aatrox Jungle? Okay, gehen wir Cyclosword, gehen wir rein, Guys. Gehen wir rein. Gegen Briar wird es mal wieder ultra hässlich. Hast du Durchfall? Nein, Jonas, und du? Hast du Dünnschiss? Jetzt gehe ich richtig locked in. So. Oh shit, was nehme ich denn für das Ding? Ich glaube, ich gehe auf den Heal mit ihm. Probieren wir mal. Cyclosword. Please ward red. Good luck, have fun. Mit dem Volleyball-Top. Das ist eigentlich geil. So. So. Okay, macht wirklich gut Damage, Alter. Der Dash healt mich für die Damage, die ich gemacht habe. Das ist noch gut zum Wissen. Das heisst, ich muss am besten zuerst eigentlich die Combo machen. Bin sehr gespannt, wie sich das Ganze ausspielt. Die dritte Q macht brutal Damage. Heilige Scheiße, ich komme mit dem über Wand. Oh, ich komme auch über Wand. Das ist big. Okay, wir sind schon 2-0 ahead. Hey Bro, ich gehe schnell Zähne putzen. Alles gut, Bro. Geh du, geh du. Okay, jetzt backen wir einfach. Wir machen da keine krasse Faxen. Alles gut. Cyclosword kaufen und wieder in Jungle. E während Q ist eigentlich ein Must-Do bei Aatrox. Du musst schauen, wie gut es klappt ohne Quick Cast. Also da tue ich. Ah! Oh! Okay, ich kann da zuerst Q casten und nachher meine E. Genau, sonst ist Fulltreff eigentlich unmöglich bei Champs. Ja, ich checke, weil sie es zu früh gesehen. Aber wir sind Low Elo, nicht vergessen. Ah, geiler Shit, okay. Geil, Alter! Ah! Aatrox ist mein neuer Main, ich schwöre. Okay, let's go. Geiler Shit, Alter. Okay, haben wir ein bisschen gecheckt, wie Champions funktionieren. Makes Spaß. So, ich bin Level 5. Kann ich dem Drake etwas? Der fickt mich ein bisschen, aber Team is coming. Alter, ist huge. Komme ich da drüber? Alter, der Champ ist ja crazy. Wenn ich noch auf Lethality gehe mit dem. Und jetzt habe ich noch Ult ab. Alter. So, Cyclosword schon fast fertig. Wilder Shit. Ah, ich kann da drüber. Oh mein Gott, ist das geil. Das gibt mir mega Briar. Briar? Briar! Es gibt mir mega Briar-Vibes mit der E. Das ist wie meine W. Oh shit, ich hab gedacht, ich kann hinter sie flashen, während sie ihre E macht. My bad. Einmal phrasen. Okay, keinmal phrasen. Big Miss. Ich habe keinen Stich gegen die. Ah, da. Briar steht natürlich genau da unten. Das ist jetzt natürlich sad. Bramble Vest wäre schon geil. Ich muss so eine Bramble Vest holen. Ich check die Abilities wirklich gar noch nicht. Ich habe gemeint, ich bin Briar. Gegen die Briar kannst du einfach nichts machen, Alter. Vor allem, wenn sie close ist, dann treffe ich nie meinen Ring mit dem Stun von der zweiten Q. Es ist einfach nicht möglich. Das ist richtig AIDS. Die Szene nicht ändern wegen der. Oh mein Gott. Hey, ich habe doch die Szene geändert. Alter, nein. Nein! Oh! Alter, wenn wir dort reingehen, können wir die. Ich habe doppelt gestunt sogar. Ah. Ich habe gedacht, das ist gesagt worden, ich bin relativ strong gegen Mundo, aber. Let's go, Galio. Nice. Das Game ist unmöglich zu turnen. Ah, schwierig. Erste Runde war nix. Next try. Next one. Oh, scheiße. Hey ChatGPT, angenommen, oder du verstehst ja Schweizerdeutsch, Gopfertammi. Angenommen, ich würde jeden Champion im Jungle spielen und ein Game wollen damit gewinnen. Wie lange geht es so im Schnitt, was schätzt du, bis ich mit allen Champions einmal gewonnen habe? Haha, ja klar, ich verstehe dich. Nehmen wir mal an, du spielst ein Game pro Tag und gewinnst im Schnitt etwa jedes zweite. Dann wären das mit 170 Champs so rund 340 Games. Also überschlagen, etwa ein Jahr, wenn du wirklich jeden Tag dranbleibst und nicht durchdrehst. Haha. Bitte gib mir auf Hochdeutsch wieder Antwort. Das ist ein bisschen komisch gewesen. Aber ich schaffe das doch vor einem Jahr. Wenn du richtig konsequent bist und auch gut spielst, kannst du es bestimmt schneller schaffen. Ich habe jetzt mal locker mit einem Game pro Tag gerechnet, einfach um einen gemütlichen Schnitt zu haben. Das bringen wir schon schneller her. Bei 170 Champs brauchst du 340 Siege. Nein, ich brauche nicht doppelt so viel Sieg. Bei 170 Champs brauche ich 170 Sieg. Geile Challenge, bis Switzerland durch sein. Oh, das wäre echt geil, ja. Das heisst, im Durchschnitt gesehen müsste ich das Game jetzt eigentlich gewinnen. Ich glaube, ich gehe lieber auf den Burn. Ja, ich gehe auf den Burn. Probieren wir das. Gehen wir deep warden. Ich hoffe, Gwen Chills sind nicht da. Oh, Gwen Chills da. Okay. Dann werden wir da einen Ward setzen. Hier da einen. Burn, Baby, burn! Burn, burn, burn! Burn, Baby, burn! So, jetzt muss ich eigentlich weg, weil die treffe ich leider nie. Ich muss einfach die Gegner dazu bringen, dass sie Angst vor mir haben, weil ich bin Aatrox. Aatrox. Machen wir ein E-Sports-Team? Oh mein Gott, können wir ein Streamer League of Legends Team machen? Wir würden einfach komplett voneinander genommen werden, aber es wäre arschfunny. The Trolls, Trolls and Lols. Troll. Hä, aber warum? Ah, das ist wieder Quickcast. Wenn ich keinen Quickcast habe. Mal schauen, ob Scuttle noch da ist. Geil, ist noch da. Nein, oh, der hat ja keine Range. Ja, weißt du, das mein der Pisser einfach und gönnt. Ich brauche eine kurze Erklärung, ich habe League leider noch nie können spielen. Shigi, es ist sehr schwierig zum kurz erklären. Einfach gesagt, das ist wie ein Tower Defense Spiel, ich erkläre es gerne so. Das ist unsere Base da und ganz auf der anderen Seite haben die Gegner ihre. Und das Ziel ist, die kaputt machen. Und es kommen immer so Wellen von Gegnern oder von Freunden auch, von Friendly Units. Und die laufen über und treffen sich in der Mitte. Und das Ziel ist, dass du das Team von fünf Gegnern killen und eigentlich deren ihre Lanes also einpushen. Dass du zu der Base oder zum Kern von der Gegner kommst und den kannst du zerstören. Und auf der Base hat es auch so Türme, die verteidigen und die schiessen rein. Und du musst eigentlich die kaputt machen und möglichst vorankommen. Ist das ein bisschen verständlich gewesen? So ein Game geht so zwischen der Low Elo in Europa, würde ich sagen, so 40 Minuten. In der LCK, also das ist die asiatische Pro-Liga, meistens zwischen 20 und 30. Und da gibt es so viele verschiedene Charaktere. Ja, genau. Das ist eben wieder das Geile dran. Die vielen verschiedenen Characters. Und ich komme zurück. Schade, der Kill hätte ich gerne genommen. Boah. Dario, was geht? Alles klar? Ich bin gerade in Monaco. Boah, enjoy. Enjoy, Dario. Enjoy your stay. Mega, mega geil. Gönn ich dir. Wenn ich auch so ein Champion, der gerne close ist. Das gefällt mir eigentlich nicht so. Ah, aber das geht nicht, oder wie? Da über die Wand komme ich nicht. Für das ist es eh zu kurz. Also Toplaner ist 2-0. Von was habe ich so viel Leben genommen? Ich habe gar nicht gesehen, dass ich so viel Schaden genommen habe. Ich habe gar nicht gesehen, dass ich so viel Schaden genommen habe. Nein, der blockt mir das! Alter, dem sein kleines Scheiß-Ding blockt meine W, okay? Ja, ist overall, glaub, okay gewesen. Gwen ist immer noch Dogshit, aber ja. Sag mal als Tipp, falls du W hittest, musst du versuchen, die Q so zu timen, dass sie nicht rauslaufen können. Ah, sie werden nicht immer zurückgezogen, sondern nur, wenn sie aus dieser W rauslaufen. Check, darum ist der andere von nicht zurückgezogen worden. Ich hab gedacht, die werden so oder so dann zurückgezogen. Aber ich muss sagen, der Champ ist eigentlich wirklich geil. Vor allem, wenn die Combo hittest, Alter. Oh mein Gott, Alter. Teamfight Situations check ich noch nicht ganz, wie ich muss agieren. Aber das Game sieht okay aus bis jetzt. Promising. Georg ist der. Ja, genau so. Bam! Mann, Lux, Alter! Die pushet! Hey Felix, was geht? Schmidt der Triple? Hä? Ah, okay. Nice. Warte, langsam habe ich das Gefühl, ich check den Champ ein bisschen, aber es ist noch ein bisschen Button Smashing. Mein fucking Gott, bin ich low. Kein Problem. Kein fettes Problem. Fast. Wenn niemand in dem Busch gestanden wäre, hätte es vielleicht können funktionieren. Ach, Guys. Schön. Hallo! Der Heimerdinger kann die eigentlich auch einfach solo machen mit seinen verschissenen Türmli. Oh, die hat gerade so brutal gethrowt. Oh mein Gott, was ein Throw. I go Drake. You split push, please. Ja, wenn die Kata halt kannst rausnehmen. Ah, das war gar nicht Kata gewesen. Was haben wir rausgenommen? Samira. Ah, deren ihre Ultis sehen so ähnlich aus. Ja, aber das sieht, Guys, ich möchte es noch nicht verschreien. Das sieht schon mal sehr optimistisch aus. GG. Hey! First Champ done! Aatrox ist done! Aatrox haben wir dann. Wir brauchen eine Liste, wo wir das irgendwie können. So, ich brauche eine Liste. Kurznotizen oder habe ich sicher noch Skript drin? Aatrox haben wir dann. Nächster Champ laut der Liste ist Ahri! Ahri im Jungle. Ich glaube, das wird richtig geil. Ich glaube, das wird richtig geil, weil ich liebe Champs, die so mobil sind und schnell sind. Das kann ich mit ihr brutal. Wenn ich Midlane spiele, spiele ich sie auch gern. Das bin ich sehr gespannt. Ahri Jungle. Ahri logged in. Wir gehen auf Deathfire Touch. Habe ich noch nie gespielt, die Rune, glaube ich. Nicht einmal in meinem Leben. Ich weiß nicht, ob das gut kommt. Burn macht wenig Sinn im Jungle. Ja, aber ist das Burst? Electrocute. Heal when you damage an enemy champion. Collect one momentum. Das ist doch kein Burst. Lieber so etwas, oder wie? Aber dann gehe ich das Electro lieber. Electrocute. Ja. Oh, Ghostwalker, geil. Wie wollte ich den scheiß Steig halten, Mann? Ich habe noch keinen Front bekommen für Ahri im Jungle, sehr geil. Ich glaube, die wissen gar nicht, wie die Champs funktionieren in der Low Elo. Chat, wie krank wäre es, wenn ich auch noch würde Elo aufsteigen mit dieser huren Challenge? Alter, ich mache dem verschissenen Gromp halt gar nichts! Der stirbt nicht, oder? Nein, fick Nessel! Sorry. Er hielt immer noch! Also ich smite der Pimmel jetzt einfach, mir scheißegal. Mitte ist auch schon gestorben. Jede Lane ist schon mal verreckt. Außer dich, Best Gamer. Ich bin bei 3 Minuten und ich habe es noch nicht mal zu meinem Red geschafft. Ich stirb doch echt nicht. Nein, er steht im verschissenen Busch. Komm mal aus dem Gebüsch raus. Loki hat gleich viel Farm wie ich, Guys, also ich wollte keinen Front hören. Okay, er hat aber gerade einen Kill gemacht. Vex hat 10 Farm, ich habe es genau gewusst. Wie willst du farmen als fucking Vex? Ultimate Ability Haste. Schieß mir eigentlich an, ich würde gerne Blackfire Torch zuerst gehen. Ich brauche den Damage und den Burn. Der fickt uns jetzt, schau. Insane Plane Schmitter! Insane Plane Schmitter! Ich muss Herzli behalten. Alter, ich friss Damage von dem. Ah, Farm mit dem Champ ist wirklich ass. Der ist ja Spell immun. Oh nein, die lebt ja noch! No, fucking hell! Du hast so crazy Plays dazwischen und dann einfach so Troll-Moments. Bitte hör auf, Faxen machen! Oh, aber der Tower steht noch. Ah? Ich bin plötzlich zum Laner geworden. Ah, ne, ich einfach. Ah, warte. 33 Farm in Minute 14. Der macht in der Minute 2 Last Hits. Bonk, ja, halt wirklich, der ist so fett, Alter. 12-3. Der reißt uns nachher alles ein, wir müssen schauen. Als zweites Item Zhonyas ist crazy. So, überlegst mit, überleg. Der dived mich nicht, Alter. Es ist Mundo, natürlich dived er mich. Ich habe nicht das Gefühl, ich spiele sie so schlecht. Ich weiß, es sieht anders aus, aber ich habe nicht das Gefühl, ich spiele sie so schlecht. Ich habe das Gefühl, andere Lanes are the problem. Startet doch das Shit. So, wir brauchen Crit. Nachher gehen wir Rabadons. Scheiß drauf, wir nehmen einfach Damage des Todes. Mel Carry, bis ich wieder rum bin. Der verreckt leider nicht. So, turnable, turnable. Morgana ist schon einmal angehittet worden. Wieso hat der Fizz meine E getoucht? Ist der Mundo ganz kurz vorher noch reingelaufen? I'm still standing. Yeah. I'm still standing. Yeah. I'm still standing after all this time. This is something all in mine. Kann das sein, dass ich gerade aus seinem Execute rausgeflasht bin? Die Ulti kann ich fressen, wie ich will. Passiert mir gar nichts. Wäre verreckt. Ah, nice. Was hat man als AP-Champ für einen Anti-Tank? Triple Kill noch geholt. Oh! Ah, Alexa Plays, hello, was geht? Alles klar? Ich habe ein S Plus bekommen. Wir machen noch das Game. Ich weiß, es ist 23:53, wir machen noch das Game. Aber Pace so, wenn du checkst. Keine Ahnung. Aber wir machen noch mal eins. Ach man, Alter. Okay, ja, geil, immerhin findet es schnell das Game. Sie haben nicht mehr gesagt, sie haben nur noch gesagt GG. Schaltet beim nächsten Video ein, um zu schauen, ob ich es endlich aus Ahri rausschaffe. Vergiss nicht, den Channel zu abonnieren, liken und Kommentar zu lassen, um den Algo ein bisschen boosten. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Hoffentlich schaffen wir es dann aus Ahri raus. Let's go.